Jawohl, Freunde von den Bildschirmen. Es geht weiter bei GTA 4. Und wir sorgen wieder mal für Chaos in Liberty City. Ich schau mal auße. Mal schauen, was ansteht. Und er sagt, es ist finster. Wow. Das letzte Mal hat's noch geregnet. Und wir können uns Aufträge bei Brucie und bei Dimitri holen. Aber ich tät mal sagen, zum Warmwerden holen wir uns eine Taximission. Und zwar bei Roman. Roman, I'm doing my bit for Bellic Enterprises. Does anyone need to be picked up? Of course, Niko. Come get the cab from the depot. Okay. Go over to Cerveza Heights to pick up the fare. Bring them to Fort Side. Ja gut. Da schau ich gleich mal um mich. Zum Taxidepot. Please proceed to highlighted route. Halt noch mal. Ja, was ist denn da los? Schau hier. Ein Polizist. Er schießt unschuldige Passanten. Das ist in Amerika Tradition, gell? Standard. In 200 yards, turn left. Ja, pass auf. Das Depot war leider woanders. Bellic Enterprises. Oh. Tut mir leid. In 20 yards. Das hat leider sein müssen. Und der hängt dort schon. Oh. Der hängt im Zaun drin. Oh Gott. Schnell weg. Nicht, dass ich noch schuld bin. You have arrived. Zeig das, da sind wir. Hol den Kunden ab. Ich hole. Murph, Fernlicht. Dann sehen wir mehr. Nicht, dass ich einen Mopedfahrer übersehe. Pass auf, driften. Ja, gut. Bin ich gespannt, wo dieser Kunde ist. Wahrscheinlich wieder mal am anderen Ende der Stadt. Das ist ja meistens der Fall, gell? Ah, schau dir mal. Ein Mopedfahrer. Auf der Straße hat er nichts verloren. Der ist sauber, der. Medical Center, da war ich auch schon, gell? Schwer verletzt, haben sie mir geliefert. Ah, da vorne ist er. Ja, geh weg da. Scheiß Müllauto. Kumpel, schick dich. Einsteigen. All right, let's move this thing. Fort Side. Nach links. Aber wie wir wissen, durchs Taxifahren verdienen wir nix. Da zahlen wir höchstens drauf, gell? Pass auf. Durch den Verkehr. Oh Gott, Fort Side. Das ist ja da drüben. Oh, das hat der gesehen. Hätt mich gewundert, wenn er das nicht gesehen hätt. Da sind schon. Die Bullerei. You see me here, right? You see me here? Ja, noch einer. Ja, pass auf. Ja, das ist schon wurscht, gell? Durch da. Jetzt haben wir's schon am Hals. Jetzt fahr ich schon wieder um, gell? Zu dieser Insel. Wow. Das tut nicht da. Schnell weg da. Ich muss die Bullen loswerden. Bevor sie wieder lästig werden. Was sagt er? Ja gut, weg sind sie. Ah, what the hell? Ja, sag einmal. Die Vorfahrt genommen. Yo, what's good? Fine. Okay, Bua. Jeez. Außer mit dir. Und ich hab 16 Dollar verdient. Das hat sich gelohnt, oder? That fare is taken care of, Roman. Great, Niko. Thanks. If you want more fares, just call. Großartig, sagt er. Für 16 Dollar bin ich durch die ganze Stadt gefahren. Ah, da vorne ist die Auffahrt zur Autobahn. Damit ich wieder runnerkomm. Ja, so mal, wie spät ist? 5 vor 10, oh. Geht gleich die Sonne auf. Schön da hinten. Ja, pass mal auf. Jetzt werd ich da herfahren. Wir fahren zum Internetcafé. Oh Gott, die Bullerei. Merkt das? Hab ich schon wieder am Hals. Ich hab keine Zeit, dauernd Maut zu zahlen. Da werd ich ja arm. So, mal, geht's weg da. Ich sollt abbiegen, pass auf. Mit einem Mordsdrift. Na gut. Eine Blamage, jetzt kemmen's. Auf die Tube drucken. Jetzt hätt ich eigentlich abbiegen sollen, gell? Na gut. Das macht nix. Biegen wir da ab. Die Sonne geht auf. Da ganz schön, oder? Ein neuer Morgen, Liberty City. Jetzt sind wir beim Internetcafé. Da, wo diese Junkies abhängen, schön. Dieses Gesindel. Niko, you are back to log on? That's right. Ja, leider. Hilft nix. Online-Zwang. Jetzt muss ich nämlich schauen, ob ich Aufträge hab. Und zwar von Brucie. Was haben wir da? Negative Antwort. Von Undercover Lover. Ach so, mein Date. Ja gut. Gott mitgenommen. Hossan. Wer ist denn Hossan? Kennt keine Sau, gell? Misunderstood. Die mag ich gar nicht. Jetzt haben wir auf jeden Fall neuen Auftrag. Eine PCJ 600. Don't stay away too long. Bulle, geh weg. Und hau dir die Tür auf. Ja, pass auf, die haben wir gleich. Sorry. Oh. Ja, wo ist denn die? Jetzt hoff ich doch, ich muss nicht wieder da umme. Nicht schon wieder, gell? In der letzten Aufnahme bin ich mehrmals umgefahren. Oh. Fucking funny. Tut mir leid, Kumpel. Hab dich nicht gesehen. Ja, was ist denn da los? Überall bimmelt's. Ja, schau mal den da oben da. Der liegt auf der Parkbank umeinander. Hey, Kumpel. Wie schaut's denn aus? Gimp, that hurt. Ach so, der lebt noch. Der hat gemeint, der is tot. Ich wollt ja grad nachschauen. Es kann ja sein, dass es ihm schlecht geht. Da vorne is der Bulle. Ja gut. So schnell is er net. Bin ich schneller. Wobei. Oder gewickert. Vor der Nasen geklaut. Jetzt muss ich grad noch in Sicherheit kommen. Wo sin se? Schnell weg da. Net, dass se mich einholen. Ja gut, ich hab's. Moment, gradaus. Ich muss nämlich wieder zur Brucys Garage, um das Ding abzuliefern. Oder aufpassen. Net, dass er mich runnerhaut. Jetzt kommt der da rum. Warte, Burm, einer raus in der Bayer. Auf der Überholspur. Und das Ding geht wie die Sau, gell? Oh Gott. Grad noch, gell? Jetzt kommt der Bulle. Das hat er mit Absicht gemacht. Vorsicht, Abflug. Oh Gott, Glück gehabt. Hals- und Beinbruch. Da oben muss ich. Oh. Jetzt hab ich die Laterne gefällt. Wie ein Bamm. Da oben. Was ist das? Ein Dinner. Und was für eins? Ein total abgefucktes. Ach so. Ja, schau mal das an. Eine Taube. Oh, das war eine Taube. Eine Ratte der Luft hab ich zerschossen. Aber so richtig. Brucey, wo ist der Garage? Ich hab das Moped. Da vorn, gell? Auf der linken Seite. Ja, sag einmal, was ist denn das für ein Verkehr da? Und wir haben 829 verdient. I put the PCJ 600 in the lockup now. It's all good. He's genetically superior, like me. Thanks, I guess. Tell me if you want help with something else. Ja gut, sag das. Wieder ein zufriedener Kunde. Aber da ich mal sagen, machen wir uns ans Werk, an die Hauptmissionen. Stehen bleiben. Beim Fahrzeug. Ja, sag einmal. Ihr fahrt mich über den Haufen. Aussteigen. Rotzleffe. Alter, schleich dich. Bevor ich brutal wer. Ja, da ich mal sagen, fahren wir zu Dimitri, oder? In die andere Richtung. Das war der Postkasten. Ja, sag mal, das ist eine Saukiste. Mit der kann ich nicht driften. Oh. I'm glad this is not my car. Jetzt meine Feder mal weg.